Weißt, ich find das ja nämlich so genial. Er hat ja die Bostoner Polizei von hint bis vorn verarscht. Hier drin ist es plötzlich verdammt still. Ah, wir holen uns jetzt dann bald einen anderen Begleiter, weil das geht mir halt schon ein bissel auf die Zwiebel. Interessant. So. Na komm. Ich darf mir jetzt fragen, ob das reinhackt. Ah, du musst den Schas noch dran, weißt. So, das. So. Eigentlich wollt ich den Schas net machen. Aber ich glaube, man könnte ja doch glatt einmal langsam damit anfangen. Da haben wir 18 Stück davon. Den einen stellen wir da her. Grüß dich zurück zu Fallout 4. Wir sind da jetzt bei der Abernathy Farm. Scheint wirklich was zu werden. Ich hab mir ein bissel gespielt nebenbei. Ich muss jemanden darauf ansetzen. Und momentan versuche ich gerade, die Bestandteile für Kleber zusammenzusuchen. Ja, das ist ein Scheißhacken, das kann ich dir da versprechen. So, das brauchen wir noch. Haben wir da zur Abernathy Farm eine Route her? Ja. Warte mal. Eigentlich wollt ich den Schas net machen. Aber ich glaube, man könnte ja doch glatt einmal langsam damit anfangen. Da haben wir 18 Stück davon. Den einen stellen wir da her. So. Dann könnte man, warte mal ganz kurz, wenn ich mich jetzt nicht irre, das muss ja da herinnen sein, Sonstiges, da haben wir. Dieser leuchtet grün, sehr gut. Dann brauchen wir Böden. Da haben wir nur fünf. Und da können wir 264 draus machen. Das ist auch nicht uninteressant. So. Na komm. Etappenweise frage ich mich wirklich, warum das nicht einhackelt. Na, da muss ich den Schas noch dran, weißt? So, das. Da. Na komm. Jetzt hack gleich da. Machen wir da noch eine Reihe um. Und da geht nix mehr, gell? Na. Dann müssen wir das anders machen. So. Genau, aber dann kennen nämlich die Deppen an Siedler da auffackern. So. Machen wir das nochmal. Ja, ich glaub, das reicht. Okay, dann stellen wir da ein paar von den Dinger auf. So. Perfekt. Dann müsste es dort die da geben, genau. Na, das passt nicht. Da muss es das sein. Bingo. Da können wir eine Wand rein tun. Die tun wir so her. Bingo. Warte mal ganz kurz. Dann fahren wir da mit den Wänd. Noch drei Vierer. Dann gehen wir da wieder raus aus dem Quagel da und Kruzifix, ich such da das komische irgendwas. Brauch ich den? Bingo. Das ist bis da vierer gegangen. Genau. Jetzt hau ich ihm den Schaßen da einer. Und rein theoretisch müsste das ja so auch passen. Ja, ja, ja. Dezent, ganz dezent. Wart, das tun wir einlagern. Da haben wir ihm den. Na, den Schas nicht. Ich brauch den anderen Schas. Da, genau, den da. So, und dann da seitlich gibt's ja so komische Wände, genau. Die hat er sich sogar gemerkt. Wunderschön. Machen wir mal Betten. Ja, wie heißt ein altes Sprichwort so schön? Nur zufriedene Siedler sind gute Siedler. Ha, ha, ha. Ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das lassen wir mal so. Okay. Das tun mer mal weg e bissel. Bitte aber net bes sei, wenn ich mich e bissel dezent halt mit der Siedlungsbauweise, gell? Weil ich will da net zu viel mit umscheißen und keine Ahnung. So, wart einmal. Das stellen mer da an. Mich würde interessieren, na, das funktioniert aber net. Doch, das funktioniert sogar. Nur bin ich mir net sicher, ob die dummen NPCs Lift gehen können oder mit dem Lift fahren, das weiß ich net. Wenn du es weißt, ab in die Kommentare damit, bitteschön. Gefällt mir net. Is das die Vorderseite oder das? Ich glaub, das. Gut, dann tun mer den da her. Dann mit dem Quagel können mer da runnerfahren. So. Dann fahren mer da mit Sonstiges ein. Ressourcen, Sonstiges. Wart einmal, wie steht sie da jetzt da? So. Die Brahmin können mer ja da versorgen. So. Hä? Da geht nur der eine. Jetzt verarschen. Okay. Anscheinend ist das auch verbuggt. Na wurscht. Dann werden mer da jetzt da einmal so richtiges Programm fahren. Und da dann gleich mal sechs Mais setzen. Haha. Mutterbeeren. Von denen haben mer so richtig scheiß viel. Okay. Dann machen ma noch a bissel Wasser. Und das bissel Wasser tan ma da her. Produziert drei, aber wir können nimmer so viel Wasser pumpen. Logisch, weil uns der Beton ausgeht. Ja, schaut schon besser aus. So. Den Baum können ma net weg da. Was haben ma da? Da haben ma a bissel was, das lassen ma. Das kriegt alles a bissel so einen altmodischen Touch. Okay. Gut. Ich glaub, das Bild sagt mehr wie 1000 Worte, oder? Okay. Müssen ma eh warten, bis mehr Siedler kommen. Mei, is sie net süß? Maisie. So a lieber Name. In meinem nächsten Leben wär ich a Katz. A Hauskatze. Okay. Ich hätt gesagt, wir lassen das dabei einmal so. Und, wart einmal kurz. Jetzt möcht ich was schauen. Daten, Werkstätten. Abernathy Farm, die Burg, Flughafen Boston interessiert uns jetzt einmal eh net. Okay, um den müssen wir uns dann auch noch später kümmern. Perfekt. Aufgaben. Reisen wir mal zur Finch Farm. Ja. Da reisen wir gleich von dort weg um. Dann gehen wir noch zur Finch Farm und dann hören wir für heute auf. Obwohl wir jetzt eigentlich eh schon weit sind. Aber was der, wie das ist, gell? Ja. Es gibt ja da genug zu entdecken und zu machen. Und in der Hauptgeschichte sind wir auch erst ganz am Anfang. Dann haben wir noch Far Harbor vor uns, Automatron, Nuka World. Gut, Piperoni, gehen wir's an. BZW, wir werden's nicht angehen. Wir brauchen auch. Oh Gott. Kann das sein? Kann das sein, dass die Viecher durch die Mods a bissel verbuggt sind? Au! Piper, ich darf nicht so viel dumm reden und mir einfach einmal helfen. Komm schon! Da ist irgendwas. Ich hasse diese Kreaturen. Warte mal. Ich hab ja irgendwas mit Gift, wo ich Gift widerstehen kann. Q. Scheiße. Verschwunden. Sonst verkommt das alles ja nur. Ja, richtig. Ja, und bleib weg. Kurzen Augenblick. Dabei hammer aber da eh schon Vollgas. Wurscht. Man muss mal ein bissel was riskieren. Klingenkorn, toll. Muss wieder in jeden Scheißbehälter durchschauen. Hey, da draußen ist was. Ja, das gibt's jetzt aber net, oder? Mädel, du sullst da jetzt schnell was einfallen lassen, weil sonst bist du nämlich gleich mal tot. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag. Es gibt. Das ist besser gelaufen als erwartet. Da bist du ja. Das war's dann wohl. Ja, super, bis ich zum Schießen komm. Das Geräusch da. Was ist denn? Was war das? Ein Supermutant, du Eumel. Oh, Synth. Initiiert. Du schlage zu wie Red. Bring den hinter uns, okay? Ich bin grad ein bissel verwirrt, weißt? Wir wussten einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Seit wann wissen Synths das? Statistisch gesehen ist es unwahrscheinlich, dass Sie überleben. Ah, fuck! Sie hätten sich lieber verziehen sollen. Richtig. Und jetzt haben sie den Salat. Hast du's jetzt, Spiel, ha? Wir müssen das, ich muss echt nochmal, wir müssen jetzt echt anfangen, dass wir was Gescheites leveln. Weil das kann momentan gar nix. Wir nehmen da gleich das Tonband vom Eddie mit. Nur, wenn ich nur wüsste, wo das jetzt war. Ist das da irgendwo in die Gefängniszellen herumgelegen? Oder war das oben im Büro? Wart ein bissel. Da gibt's noch was in der Umgebung. Grütze. Überall kannst hängen bleiben, das ist unsagbar. Nachricht an Robert Cooper. Das war gute Arbeit, Bobby. Die Frau und das Mädchen werden nichts sagen. Keine Sorge. Wenn die Schecks von der dicken Lebensversicherung erstmal kommen, wird sich Mrs. Montrano wünschen, dass ihr fetter Arsch von Mann schon vor 5 Jahren ins Gras gebissen hätte. Und wie es weitergeht, das überlasse ich dir. Strand, Sandwichladen, Schrottplatz. Ist egal, wo er landet. Solange Johnny Senior nie rausfindet, was mit seinem kleinen Fleischklops passiert ist, müssen wir uns keine Gedanken machen. Eddie Winter, Ende der Aufnahme. Weißt, ich find das ja nämlich so genial. Er hat ja die Bostoner Polizei von hint bis vorn verarscht. Slocum Joe's, das ist dort in der Umgebung, genau. Un dann werren mer nämlich a gleich anfangen, unsern ersten Slocum Joe bauen. Da is irgendwas. Das war euer letzter Fehler. Okay, jetzt spinnt das Dings, is jetzt a bei mir schon. Alter! Wo geht's denn da uff? Na, Piper, das war a guter Fehler von uns. Weil mer mittlerweile schon zu blöd san für das Spiel. So. Seit wann ist es denn so still hier? Sei froh. Je stiller das is, desto besser wissen mer, dass mer weiterkommen. Da oben is ja a irgendwas, da in der Umgebung. Da hinten is a Todeskralle, was ich mich recht entsinn, un der Wald. Dort hinten is irgendwas mit der Bruderschaft. Eigentlich wollt ich ja zur Finch Farm. Aber wie du siehst, wir haben ja wieder anderes zu tun. Was? Kuckuck! Hast du das gesehen? Mit meine Sprüche umetum klopfen, du Trottel. Glückstreffer. Na, der war gut. Das ist besser gelaufen als erwartet. Jo. Hier drin ist es plötzlich verdammt still. Ah, wir holen uns jetzt dann bald einen anderen Begleiter, weil das geht mir heut schon a bissel auf die Zwiebel. Sieht aus, als hätte es jemand eilig gehabt, hier wegzukommen. Oh, das täuscht. Und was du weiter anschiebst, du Trampe, du. Geschafft. Dich kann man einfach nicht aussperren. Nö. Na ja, gut. Ich tät net so buckelt da stehen, Piper, das schaut etwas ungeschickt aus. Komm. So, oder? Cool. Es is a super geile Erfahrungspunktequelle. Es is, ja. Mit genügend Wasser dabei kannst du dir da, weiß net, kannst dann an vom Finger wutzeln. Wahnsinn. Synths oder Ghule? Ghule. Bingo. Oh. Schlechte Idee. Für die Ghule war's a geile Idee.